In München hat am Mittag das Oktoberfest begonnen. Mit zwei Schlägen stach Oberbürgermeister Dieter Reiter das erste Fassbier an und eröffnete das Fest mit dem traditionellen Ruf, oh zappt is. Zuvor waren die Wiesenwirte in Kutschen zum Festivalgelände gezogen. Das nach Angaben der Veranstalter größte Volksfest der Welt dauert 18 Tage, zwei Tage länger als sonst. Die Maßbier kostet im Schnitt um die 14 Euro.